Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ja, es kam jetzt länger nichts mehr online, denn ich bin auf Urlaub. Ja, es ist nicht das Thema mit Blick auf den See, aber besser als auf dem Parkplatz. Ja, insofern, ja, und ich habe natürlich im Urlaub nichts anderes zu tun, außer ins nächstgelegene Spielwarengeschäft zu fahren und zu schauen, was sie so von den Masters haben. So bin ich bei Smith oder bei Smythe, je nachdem, gelandet und habe mir die Masters of the Universe Abteilung angeschaut, die eigentlich nur die Battle Armor Figuren hatte und He-Man und Skeletor zum Erbrechen, also mit und ohne Zauberrüstung. Ja, und ich habe den letzten Fisto mit Strider bekommen, und auch wenn ich die Revelations, also ich gebe zu, ich hab keine Sekunde mehr an die Serie gedacht. Ich habe ein paar Rezensionen durchgelesen, auch im Internet, alles sehr strittig und große Streitigkeiten unter den Fans, und ja, wir werden sehen. Also wir werden, wenn die Serie zu Ende ist, kann man sie dann bewerten, vorher nicht. Ich habe folgenden Gedankenanstoß nur: Was wäre, hätte man ein She-Ra Reboot gemacht oder eine Fortsetzung, und ich finde die Netflix-Version eigentlich ganz nett, wo man in Folge 1 She-Ra hätte sterben lassen oder Adora, und Bo hätte die Hauptfigur, den Hauptcharakter übernommen und wäre die Hauptfigur geworden. Ja, wäre das auch so gut aufgenommen worden? Ich weiß es nicht. Aber sei es wie es wolle, schauen wir uns diesen Eternia Mini an. Es gibt ja noch andere, das weiß ich aus dem Internet. Und ja, Revelation hin oder her, die Minis finde ich sehr gelungen und Strider und Fisto vor allem großartig gemacht. Schauen wir uns kurz mal das der Reihe nach an, was hier so steht. Ja, Eternia Minifiguren, wer hätte es geahnt? Auf dem Artwork Mini Skeletor und Mini Whiplash, und Fisto schüttelt wütend oder hebt wütend die namensgebende Faust, ja, und kommt auf Strider herangebraust. Strider, eines der wenigen Figuren, Fahrzeuge, die ich als Kind nicht hatte. Ich hatte Nightstalker, und ich glaube, meine Mutter, der war das zu blöd, dass man dann alles doppelt kauft für Gut und Böse. Und da das ja mehr oder weniger ein Repaint war, ja, wollte sie mir das nicht kaufen, einfach, glaube ich. Ich fand auch die Pferde, da gehöre ich, glaube ich, zur Mindermeinung, ich fand die Pferde nicht so gut. Also ich finde sie ganz nett, ich habe sie auch von den Classics, aber eigentlich brauche ich sie nicht. Ja, aber egal. So, gehen wir näher ran. Entschuldigung für meine urlaubsbedingten Fingerchen. Ja, also Fisto ist, finde ich, sehr gut gemacht. Den hatte ich auch noch nicht als Mini. Strider natürlich auch nicht. Und ich weiß, es gibt noch Whiplash, glaube ich, und den Warsled, oder wie der heißt. Und ich hoffe, es kommen da noch ein paar raus. Und ich freue mich sehr, dass ich den gekriegt habe. Hinten die Verpackung nicht so aufregend. Ja, man sieht, man kann ihn in Strider hineinsetzen. Und das war's dann auch schon. Ja, Fisto kommt aus Vietnam. Wer hätte das gedacht? Aber so ändern sich die Zeiten. Ja, also so viel zu meinem Smythe ja, Einkaufserlebnis. Und endlich habe ich diese hier mal in freier Wildbahn entdeckt. Eben auch die Minis in der Blind Castle Grayskull Box. Ich glaube, ich weiß, wenn man auf den Barcode oder auf irgendwas schaut, kann man herausfinden, wie die Figuren, welche Figuren drinnen sind. Ich weiß es leider nicht, ich wusste es nicht, ich konnte nicht mehr nachschauen. Ich werde die jetzt live unboxen, wenn man so möchte. Das nächste Mal schneide ich mir dann live auch mal die Fingernägel. Das hat vielleicht dann mehr Einschaltquoten und mehr Abrufe. Und zeige gleich, was da drinnen ist. Ich mache nur, glaube ich, einen kurzen Schnitt, weil ich werde es nicht schaffen, es mit einer Hand auszupacken. Nein, dazu bin ich natürlich viel zu ungeschickt. Bis gleich. Und Fortsetzung, wir sind live, wir sind drauf. Ich muss gestehen, ich habe es nicht mal mit 2 Händen geschafft, das auszupacken. Ist der Code da unten? Ist das hier der ominöse Zahlencode? Dann habe ich hoffentlich schon 2 verschiedene. Ich habe beim kurz herrichten fürs Öffnen leider schon reingeguckt. Ich glaube, die eine Figur habe ich schon. Gut, wenigstens das kommt aus China.
Wir sorgen hier für Diversität. Und dann machen wir zuerst diese Packung auf. Machen wir zuerst diese Packung auf. Und es ist, oh, ein Trapjaw. Ich weiß gar nicht, habe ich schon einen Trapjaw? Okay. Und machen wir die zweite Packung auf. Und es ist ein Werbeprospekt. Das macht das so spannend wie die Oscarverleihung. Und nein, es ist ein He-Man. Den habe ich doch schon 1 Milliarde Mal. Oh nein, oh nein. Naja, ich wollte es mal ausprobieren. Ist ganz spaßig. Ich glaube, ich habe auch den Trapjaw schon, ehrlich gesagt. Aber das kann ich erst zu Hause überprüfen. Das ist dann der Zeitpunkt, wenn man als Sammler weiß, man sollte aufhören zu sammeln, weil man hat schon genug Plunder. Apropos genug Plunder, tatsächlich bei Smythe habe ich ein paar Hasbro Star Wars Figuren gefunden und gesehen aus der Vintage Collection. Da musste ich einfach zuschlagen. Großteils Mandalorian-artig und auch ein paar andere. Es ist schrecklich. Es ist schrecklich, unser Zwang zum Sammeln und dass wir alles haben wollen. Einfach unerklärlich. Ja, aber so viel jetzt mal aus meinem Urlaub. Die Familie schimpft sonst mit mir, wenn ich noch mehr hier drehe und sie aus dem Zimmer verscheuchen muss dazu. In diesem Sinne, habt eine gute Zeit. Ich hoffe, ihr könnt auch auf Urlaub fahren oder euch zumindest zu Hause entspannen. In diesem Sinne, nicht vergessen, auch im Urlaub sammelt weiter. Tschüss.